Mein lieber Junge, ich bin sehr hungrig. Würdest du mir wohl ein Stück Brot geben? Der junge Mann gab der alten Frau all sein Essen und seine Tasche. Sie freute sich sehr, da keiner der Männer, die zuvor vorbeigekommen waren, ihr etwas gegeben hatte. Die alte Frau wusste, dass dieser anders war als alle anderen. Also gab sie ihm als Danke ein magisches Cape. Nimm dieses magische Cape. Wenn du es trägst, wirst du unsichtbar. Wenn die Uhr 12 Uhr nachts schlägt, ziehe das Cape an und schleiche dich in das Zimmer der Prinzessinnen. So wirst du das Rätsel um die Schuhe lösen. Aber sei achtsam. Trinke nicht, was die Prinzessinnen dir zu trinken geben. Oh, diese gerissenen Prinzessinnen. Der junge Mann nahm das magische Cape und ging weiter zum Schloss. Als er ankam, verkündete er würde das Rätsel der Schuhe lösen wollen. Am ersten Tag, als er vor der Tür der Prinzessinnen Wache hielt, kam die älteste Prinzessin heraus und gab ihm ein Glas Limonade. »Du musst durstig sein. Wir haben dir Limonade gemacht. Bitte trink doch etwas davon.« Der junge Mann vergaß die Warnung der alten Frau und trank die Limonade. Kurz darauf wurde er sehr müde. Er schlief ein und schnarchte die Nacht hindurch in dem Zimmer, das sie für ihn vorbereitet hatten. Als es Morgen wurde, erwachte der junge Mann und erinnerte sich. Ich sollte doch das magische Cape tragen und mich ins Gemach der Prinzessin schleichen. In der zweiten Nacht stand der junge Mann wieder vor dem Zimmer der Prinzessinnen Wache. Dieses Mal kam eine andere Prinzessin mit einem Glas Saft heraus. Der junge Mann war so durstig vom Wachestehen. Ohne nachzudenken, trank er all den Saft, den die Prinzessin ihm gegeben hatte. Und natürlich schlief er wieder ein. Als er am nächsten Morgen erwachte, fielen ihm endlich die Worte der alten Frau wieder ein. Aber sei achtsam. Trinke nicht, was die Prinzessinnen dir zu trinken geben. Da muss ein Schlafmittel in den Getränken sein. In diesem Moment kam der König zu ihm. 2 Tage sind vergangen und du hast das Rätsel der Schuhe noch immer nicht gelöst. Wenn du es heute nicht löst, kommst du bis ans Ende deines Lebens ins Gefängnis. Der König beendete seine Worte und ging davon. Der junge Mann musste das Rätsel heute lösen. In dieser Nacht stand er zum letzten Mal vor dem Zimmer der Prinzessinnen Wache. Dieses Mal kam die jüngste Prinzessin mit einem Glas Orangensaft heraus. Aber der junge Mann wusste nun Bescheid. Er nahm das Glas und dankte der Prinzessin. Und als sie ging, goss er den Saft in einen Blumentopf neben sich. Dieses Mal würde er nicht einschlafen. Der Abend kam und es war bald Mitternacht. Der junge Mann zog sein Cape an und wurde sofort unsichtbar. Langsam öffnete er die Tür und traute seinen Augen nicht. Alle Prinzessinnen trugen ihre schönsten Ballkleider, waren frisiert und geschminkt und hatten ihre neuen Schuhe an. Lass uns nachsehen, ob der junge Mann eingeschlafen ist. Eine der Prinzessinnen öffnete die Tür und schaute hinaus. Eine andere Prinzessin horchte an der Wand. In diesem Moment wusste der junge Mann, dass er Schnarchgeräusche machen musste. Als sie sich sicher waren, dass der junge Mann eingeschlafen war, schob die älteste Prinzessin ihr Bett zur Seite und klatschte 3-mal in die Hände. Dort, wo das Bett gestanden hatte, öffnete sich eine geheime Treppe. Der junge Mann traute seinen Augen nicht. Eine nach der anderen stiegen die Prinzessinnen die Treppe hinab und natürlich folgte der junge Mann ihnen. Die Treppe war unglaublich lang, mit Hunderten von Stufen, die in die Tiefe führten. Als sie alle die Treppe hinabliefen, trat der junge Mann aus Versehen auf den Rock einer der Prinzessinnen.
Oh, jemand ist auf meinen Rock getreten. Ach, Unsinn, das warst du wahrscheinlich selbst. Am Ende der Stufen gelangten sie in einen Wald. Sie liefen an Bäumen mit wunderschönen silbernen Zweigen vorbei. Der junge Mann nahm einen der Zweige und folgte den Prinzessinnen weiter. Nach einiger Zeit kamen sie am Fluss an. Im Fluss lagen 12 Boote in Schwanenform und in ihnen saßen 12 Prinzen, die auf die Prinzessinnen warteten. Sie alle stiegen in die Boote und der junge Mann hüpfte mit in das letzte Boot. Das Boot scheint heute schwerer als sonst. Als wäre eine dritte Person mit dabei. Seltsam. Oh, hör auf zu träumen. Als sie den Fluss überquerten, kamen sie an einem großen, schillernden Schloss an. Und von drinnen konnte man Musik hören. Als er durch die Fenster sah, erblickte der junge Mann viele Menschen, die tanzten. Sobald sie das Schloss betraten, begannen die Prinzessinnen zu tanzen. Sie wurden niemals müde und tanzten immer weiter. Natürlich waren ihre Schuhe dabei bald durchtanzt. Der junge Mann war mittlerweile sehr hungrig, also nahm er sich ein Stück Kuchen vom Tisch und begann es zu essen. Die jüngste Prinzessin sah dies. »Hey, mein Kuchen schwebt, als ob jemand ihn isst, der unsichtbar ist. Ach, hört doch mit diesem Unsinn auf!« Der junge Mann nahm einen goldenen Becher vom Tisch, ohne dass jemand es bemerkte. Die Prinzessinnen tanzten bis zum Morgen. Dann stiegen sie wieder in die Boote, fuhren über den Fluss, liefen durch den Wald, gingen die lange Treppe hinauf und gelangten endlich zurück ins Schloss. Aber ihre Schuhe waren wieder völlig durchtanzt. Der junge Mann war sehr zufrieden, dass er endlich das Rätsel der durchtanzten Schuhe gelöst hatte. Kurze Zeit später kam der König zu ihm. Deine Zeit ist um. Hast du das Rätsel der Schuhe gelöst? Ja, Eure Hoheit, das habe ich. Also erzählte er ihm alles. Der König glaubte ihm zunächst nicht, aber als der junge Mann ihm den silbernen Zweig aus dem Wald und den goldenen Becher vom Ball zeigte, wusste der König, dass er die Wahrheit sagte. Also hielt er sein Versprechen und ließ den jungen Mann eine der Prinzessinnen heiraten. Der junge Mann suchte sich die jüngste Prinzessin aus. Die 12 Prinzessinnen waren natürlich sehr unerfreut, da ihr Geheimnis gelüftet worden war. Aber der junge Mann und die jüngste Prinzessin heirateten und lebten ein langes und glückliches Leben. Schneewittchen und die 7 Zwerge. Es war einmal eine gutherzige Königin, die in einem schneeweißen Schloss lebte, umgeben von einem Zauberwald. Während sie an einem kalten Wintertag den flockigen Schneefall beobachtete, verlor sich die Königin in Tagträumen. Sie konnte Kinder hören, die draußen im Schnee spielten. Sie öffnete das Fenster, um sie zu sehen, und der Wind riss das Lieblingstaschentuch der Königin weg. Und das Taschentuch fiel direkt auf den Schneemann, den die Kinder bauten. Sie winkten und dankten der gutherzigen Königin. Ich wünschte, ich hätte eine Tochter mit schneeweißer Haut, kirschroten Lippen und einem guten Herzen. Die Monate vergingen und der Traum von der gutherzigen Königin wurde wahr. 9 Monate später ging ihr lang ersehnter Wunsch in Erfüllung und der König und die Königin bekamen ein kleines Mädchen, das schönste der Welt, und sie nannten es Schneewittchen. Aber ihr Glück hielt nicht lange an. Als Schneewittchen noch ein kleines Mädchen war, starb die Königin und wurde ein Stern am Himmel. Einige Jahre später heiratete der Vater von Schneewittchen eine Frau namens Hella. Der König war geblendet von der Schönheit der neuen Königin. Und so bemerkte er nie, dass sie arrogant und stolz war. Spieglein, Spieglein an der Wand, wer ist die Schönste im ganzen Land? Du, meine Königin, du bist in der Tat die Schönste im Land. Ich wusste es. Niemand kann schöner sein als ich.
Schneewittchen entwickelte sich zu einer schönen jungen Dame. Ihr Vater, der König, ging mit seinen Soldaten auf eine lange Reise und umarmte seine Tochter, bevor er ging. Sei nicht traurig, ich bin bald wieder da. Eines Tages rief die eitle, bösherzige Königin Hella ihren Kammerherrn Dummkopf. »Enthülle meinen magischen Spiegel, Dummkopf!« Der Kammerherr Dummkopf war ungeschickt und zog die Decke auf sich selbst herunter. »Du Narr! Verschwinde sofort!« Die Königin bewunderte sich im Spiegel und sagte dann: »Spieglein, Spieglein an der Wand, wer ist die Schönste im ganzen Land?« Der magische Spiegel antwortete ihr: In diesem Land, meine Königin, bist du nicht mehr die Schönste im ganzen Land. Schneewittchen ist die Schönste. Hella wurde sehr wütend. »Das kann nicht sein! Niemand kann schöner sein als ich!« Das ganze Schloss schien durch ihren Zorn zu erschüttern. Und ihr böses Herz wollte die Schönheit von Schneewittchen zerstören. Sie machte einen Plan und befahl dem königlichen Jäger, Schneewittchen in den verzauberten Wald zu bringen und sie zu töten. »Und bring mir ihr Herz zurück!« Schneewittchen vertraute dem königlichen Jäger und ging mit ihm in den Wald. Unterwegs sah sie einen verwundeten Vogel auf dem Boden. Und Schneewittchen hob den Vogel auf, um seinen Flügel zu heilen. Hinter ihr schlich sich der königliche Jäger an sie heran. Er nahm seinen Bogen heraus, um auf Schneewittchen zu schießen. Er zog den Bogen zurück und zielte. Aber er konnte sehen, dass das Mädchen ein freundliches Herz hatte, als sie den verwundeten Vogel hielt. Und er entschied, dass es falsch war, Schneewittchen zu töten. Sie befahl mir, dein Leben zu nehmen. Ich kann keine Person töten, die so gut und freundlich ist wie du. Wer will mir das Leben nehmen? Es ist Königin Hella. Du musst weglaufen und dich verstecken. Der Jäger entschied sich, die Königin zu täuschen und tötete stattdessen ein Wildschwein, damit er das Herz des Wildschweins zur Königin bringen konnte und Hella glauben ließ, dass die Prinzessin tot sei. Die Prinzessin war verängstigt und rannte durch die dunklen Wälder. Sie kämpfte sich in der Nacht durch scharfe Äste und Fledermäuse, bis sie nicht mehr weiterlaufen konnte. Sie brach an einem Baum zusammen und schlief in dem kalten, dunklen, verzauberten Wald ein. Als der Jäger die Burg erreichte, marschierte er direkt zur Königin. Ich habe deinen Befehl erfüllt. Königin Hella nahm die Schachtel und untersuchte das Herz. Sie glaubte, dass Schneewittchen tot sei, und ihr böses Lachen hallte durch die Burg. Als die Sonne endlich aufging, erwachte Schneewittchen im Herzen des Waldes. Und da, vor ihr, war das niedlichste kleine Haus mit einem kleinen Gartentor und Lattenzaun, winzigen Fenstern, mit einer Türklingel und einer runden grünen Tür. Sie läutete die Glocke, aber niemand machte ihr auf. Und als sie zum Klopfen nach der Tür griff, öffnete sie sich. Im Inneren war alles so klein, dass es sich anfühlte, als wäre sie in einem Spielzeughaus. Winzige Töpfe, winzige Löffel, Gläser. Als sie eine kleine Schüssel Suppe fand, war sie so hungrig, dass sie aß. Und dann legte sie sich auf ein winziges Bett und schlief ein. Nicht weit entfernt beendeten die Besitzer des Hauses ihre Arbeit in den Minen und gingen nach Hause.
Sobald sie eintraten, wussten sie, dass etwas nicht stimmte. Also gingen sie leise und flüsterten. Sch. Jemand hat mein Brot gegessen. Jemand hat von meinem Tellerchen gegessen. Jemand schläft gerade in meinem Bett. Was soll das denn? So ein schönes Mädchen. Fangen Sie! Fangen Sie! Fangen Sie! Sch. Sch. Sie ist erwacht. Sie versteckt sich unter der Decke. Hab keine Angst vor uns, kleines Mädchen. Wir sind die 7 Zwerge. Ich bin Chef und das sind Happy, Brummbär, Seppel, Hatschi, Pimpel und Schlafmütz. Also, ich bin Schneewittchen. Es tut mir leid, dass ich in euer Haus gekommen bin. Schneewittchen erzählte ihnen alles, was mit ihr geschah, und die Zwerge waren sehr traurig, ihre Geschichte zu hören. Also sagten sie, sie könne bei ihnen in ihrem kleinen Haus wohnen, aber nur unter einer Bedingung. Wir singen sehr gerne. Ist eure Stimme schön, Prinzessin? Snow White is my name. I'm far away from the castle today. I stare at the sky and speak to my mother. She is now among the stars. I have found happiness in this forest. My little friends protect me here. Their tiny hearts are now full of hope. Good little hearts will win again. Weit weg in einem anderen Land gab es einen jungen, schönen Prinzen. Sein Name war Anton. Er liebte es, nachts draußen zu sitzen und die Sterne zu sehen. Sie erinnerten ihn an die Menschen, die er liebte. Eines Nachts sah er das Gesicht von Schneewittchen am Sternenhimmel und fühlte, dass er sie aufsuchen sollte. Eine Fee sagte ihm, dass sie in Gefahr sei und gab ihm eine magische Herzkette. So holte Prinz Anton sein neues Pferd und ritt davon, um das schöne Gesicht am Himmel zu finden. Zurück im Schloss stand die bösherzige Hella wieder vor dem Zauberspiegel. Dummkopf, enthülle den magischen Spiegel. Lass mich meine Schönheit sehen. Dummkopf trat ein, aber die Decke blieb am Spiegel hängen und er hätte ihn fast umgeworfen. Dummkopf war so ein ungeschickter Assistent. Immer wenn es darauf ankam, war er ungeschickt und tollpatschig. Die Königin war ständig über ihn verärgert. Als Dummkopf gegangen war, bat Königin Hella den Spiegel erneut, ihr zu sagen, wie schön sie war. Spieglein, Spieglein an der Wand, wer ist die Schönste im ganzen Land? Tut mir leid, meine Königin, aber das Schneewittchen ist die Schönste in diesem Land. Nein, das kann nicht wahr sein. Ich dachte, Schneewittchen wäre tot. Die Königin blieb die ganze Nacht auf und schmiedete böse Pläne, Schneewittchen ein für allemal zu töten. Sie entschied, dass der beste Weg darin bestand, sich zu verkleiden. Also verwandelte sie sich in ein süßes kleines Häschen. Am Morgen machten sich die Zwerge auf den Weg zur Arbeit. Einer nach dem anderen küssten sie Schneewittchen auf die Wange und gingen zur Mine, und sie warnten sie, vorsichtig zu sein, wenn sie alleine im Haus war. Prinzessin, öffne die Tür nicht für Fremde. Es ist nicht sicher. Der Wald schien friedlich zu sein, und Schneewittchen begann, die Blumen im Garten zu gießen.
Die Prinzessin bemerkte ein kleines Häschen im Garten, das verletzt schien. Sie ging hinüber, hob es auf und brachte es ins Haus. Sie verband das verletzte Bein des Kaninchens und ließ es in der Sonne auf dem Bett des Zwerges ruhen. Der Hase schien zu schlafen, aber sobald die Prinzessin den Raum verließ, öffnete das Kaninchen die Augen und sah sich um. Dann sprang es auf und verwandelte sich in die böse Königin Hella. Das war genau das, was sie geplant hatte. Sie goss lila Gift in das Kissen und wusste, dass die Prinzessin dort schlafen und an dem Gift sterben würde. Schneewittchen war so müde von der Arbeit im Garten, dass sie nach drinnen ging, um sich auszuruhen. Sie war gerade dabei, ihren Kopf auf das vergiftete Kissen zu legen. Schneewittchen, Schneewittchen, Schneewittchen! Aber als sie hörte, dass die Zwerge nach Hause kamen, traf die Prinzessin sie an der Tür und nach einem köstlichen Abendessen tanzten sie die ganze Nacht. Schneewittchen schlief vor dem Kamin ein. Und das war gut, denn sonst hätte sie auf dem giftigen Kissen geschlafen. Als die Königin zu ihrem Schloss zurückkehrte, schlief Dummkopf noch und bewachte die Tür. Die Königin glaubte, dass ihr Plan erfolgreich gewesen war, und sie ging zu ihrem magischen Spiegel. »Spieglein, Spieglein an der Wand, wer ist die Schönste im ganzen Land?« fragte Hella. »Meine Königin, Schneewittchen, die mit den 7 Zwergen lebt, ist schöner als du.« Ah, nein! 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 Ich sollte die Schönste im ganzen Land sein. Ich! Ich werde einen Plan schmieden, der Schneewittchen töten wird. Einige Tage später, während die Zwerge in der Mine arbeiteten, nähte Schneewittchen einige der von den Zwergen getragenen Kleider. Und dann hörte sie ein Klopfen an der Tür. 3-mal klopfte es. Schneewittchen schaute durch die Tür, um zu sehen, wer es war. Und es war eine alte, hässliche Frau mit einem Korb voller Äpfel. Wer bist du? Ich bin eine Händlerin. Ich habe sehr leckere Äpfel. Möchtest du einen probieren, mein Kind? Schneewittchen hatte zunächst Angst, die Tür zu öffnen, aber sie liebte rote Äpfel. Hier, bitteschön. Genieße ihn, mein schönes Kind. Gratisprobe. Schneewittchen nahm den Apfel, der ihr von der alten Frau gegeben wurde, und nahm einen Bissen. Der Apfel war vergiftet worden. Sie fiel zu Boden, bevor sie um Hilfe rufen konnte. Gleich den Weg hinunter legte Prinz Antoine sein Pferd im Schatten eines Baumes an. Er war weit gereist, um das schöne Gesicht zu finden, das er am Himmel gesehen hatte. Gleich neben dem Weg sah er eine alte Frau, die entlang ging. Er wollte gerade mit ihr sprechen, als sie sich plötzlich in die böse Königin Hella verwandelte. Der Prinz und sein Pferd waren fassungslos, und er beschloss, nicht nach dem Weg zu fragen. Spät in dieser Nacht, als die Zwerge nach Hause kamen, sahen sie Schneewittchen still und leblos auf dem Boden. Sie waren so traurig und ihre Herzen wurden in 1000 Stücke gebrochen. Sie fertigten einen wunderschönen Glassarg und trugen ihn zum längsten Fluss des Landes, damit alle Menschen des Königreichs von ihrer Schönheit wussten. Gleich flussabwärts reiste der Prinz auf seinem Pferd am Flussufer und er bemerkte den Glassarg im Boot. Er erkannte das Gesicht des Mädchens sofort. Der Prinz war sehr traurig, aber er öffnete den Deckel des Sarges. Er nahm die Sternenstaubkette aus seiner Tasche und legte sie der Prinzessin an. Auf Wiedersehen, meine Prinzessin. Leuchte wie ein Stern, wo immer du bist. Aber gerade dann sah der Prinz, wie Schneewittchen sich bewegte.
Die Sternenstaubkette war magisch und belohnte ihn für seine sorgfältige Suche nach dem Gesicht, das er am Himmel sah. Schneewittchen wurde wiederbelebt. Als sie erwachte, war sie erstaunt, dass ein so hübscher Prinz neben ihr stand und sie rettete. Als sie schließlich an Land gingen und zum Schloss von Schneewittchen zurückkehrten, erzählten sie und Prinz Antoine dem König alles. Dann erfuhr der König, was Königin Hella mit Schneewittchen gemacht hatte. Er verbannte sie aus dem Königreich. Der König schloss den magischen Spiegel und den gesamten Besitz der Königin in den Kerker des Schlosses ein. Viele Monate später verliebten sich Schneewittchen und der Prinz. Und es gab eine schöne Hochzeit im Schloss. Aha, ja. Ja! Sie luden die Zwerge ein und feierten und lebten glücklich bis ans Ende ihrer Tage.
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในอาณาจักรเปี่ยมสุขมีราชาและราชินีผู้มีความปรารถนาเดียวและความปรารถนานั้นคือการมีลูกทั้งราชาและราชินีมีจิตใจเมตตากรุณาเสมอในใจของพวกเขาจึงรู้ดีว่าวันหนึ่งความปรารถนาของพวกเขาย่อมกลายเป็นจริงและไม่นานนักความปรารถนาของพวกเขาก็เป็นจริงขึ้นในวันหนึ่งพวกเขาได้รับพรเป็นลูกสาว1 คนเนื่องจากหนูน้อยเปล่งประกายสว่างไสวราวกับพระอาทิตย์ที่มอบแสงสว่างแก่วันพวกเขาจึงตั้งชื่อเจ้าหญิงองค์น้อยนี้ว่า Sunshineราชาและราชินีตัดสินใจจัดงานเลี้ยงเต้นรำขนาดใหญ่ต้อนรับซันชายน์ทุกคนได้รับเชิญมางานนี้รวมถึงเหล่านางฟ้าในป่าลึกลับด้วยแต่ทว่าราชาและราชินีได้ทำผิดมหันต์เพราะพวกเขาลืมเชิญนางฟ้าองค์หนึ่งผู้คนจากทั่วทุกสารทิศของอาณาจักรและราชาราชินีของอาณาจักรใกล้เคียงพากันมาอวยพรและมอบของขวัญแก่ซันชายน์ในลำดับสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดก็ถึงเวลาของนางฟ้าทั้ง12ไม้กายสิทธิ์ของพวกนางสามารถมอบสิ่งใดก็ได้ที่ซันชายปรารถนาในโลกนี้ในตอนท้ายเหลือนางฟ้าเพียง3 องค์ที่อยู่ให้ของขวัญแก่ซันชายน์และพวกนางก็มอบของขวัญที่น่าอัศจรรย์เหลือเกินขอให้ความงามในโลกนี้จงอยู่กับเจ้าตลอดไปองค์หญิงน้อยของขวัญของข้าคือความสุขชั่วนิรันดร์ขอความโศกจงสูญสิ้นและความสุขจงคงอยู่ตลอดไป ในขณะที่นางฟ้าองค์สุดท้ายกำลังจะมอบของขวัญของนางสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นทันใดนั้นทั้งห้องจัดเลี้ยงอบอวลไปด้วยควันสีเขียวและเมื่อควันนั้นเริ่มจางลงนางฟ้าสีดำก็ปรากฏตัวขึ้นราชาถามว่านางฟ้าองค์นี้คือใครกันถึงมาทำลายพิธีอันสวยงามนี้ได้นางฟ้าองค์อื่นจดจำนางฟ้าองค์นี้ได้ทันทีนางคือนางฟ้าดำใจอำมหิตทุกคนได้รับเชิญสินะทุกคนทั่วอาณาจักรทั้งสหายราชาราชินีและนางฟ้าทั้งหลายแต่น่าเศร้าจริงที่ข้าไม่ได้รับเชิญราชาขออภัยที่เสียมารยาทเอาเถอะข้าจะไม่ทิ้งให้เจ้าหญิงน้อยแสนสวยต้องไร้ซึ่งของขวัญอัศจรรย์จากข้าเจ้าหญิงผู้เลอโฉมจะเติบโตท่ามกลางความสุขความรักและความยินดีแต่ในวันเกิดปีที่16ของนางก่อนพระอาทิตย์ขึ้นนางจะทำเข็มทิ่มตนเองและหายไปตลอดกาลจับปีศาจนั่นเดี๋ยวนี้ราชาตะโกนขึ้นแต่นางฟ้าดำได้หายตัวไปแล้วพร้อมกับเสียงหัวเราะชั่วร้ายทีนี้ก็ถึงตานางฟ้าองค์สุดท้ายมอบของขวัญนางไม่ทรงพลังเท่ากับนางฟ้าดำแต่นางก็มอบสิ่งที่จะช่วยลดทอนคำสาปเลวร้ายนี้ได้บ้างข้าไม่อาจกำจัดคำสาปได้แต่ข้าสามารถปรับผลลัพธ์ได้ขอให้เจ้าจงไม่ตายเมื่อคำสาปเริ่มขึ้นหากแต่จงหลับไหลลึกและตื่นขึ้นด้วยจุมพิษแห่งรักแท้ข้ามอบให้เจ้าราชาพยายามทุกวิถีทางที่จะป้องกันคำสาปนี้ไม่ให้เกิดขึ้นเขาสั่งให้เก็บเข็มทุกเล่มจักเย็บผ้าหรือสิ่งใดก็ตามที่ดูเหมือนเข็มและเผาให้สิ้นซากในลานสวนของปราสาทด้วยของขวัญทั้งหลายจากเหล่านางฟ้าเจ้าหญิงเติบโตกลายเป็นเด็กหญิงแสนสวยน่ารักที่ใครเห็นเป็นต้องชอบวันหนึ่งราชาสั่งให้นางฟ้า3 องค์คุ้มครองและดูแลซันชายน์ซึ่งกลายเป็นงานยากสำหรับพวกนางเพราะซันชายน์ต้องไม่พบปะพูดคุยกับใครเลยนอกจากนางฟ้าทั้ง3ซันชายน์เติบโตขึ้นมาเป็นหญิงสาวผู้เลอโฉมล้อมรอบด้วยนางฟ้าผู้พิทักษ์ทั้ง3ในที่สุดวันนั้นก็มาถึงวันเกิดครบรอบ16 ปีของเจ้าหญิงซันชายน์หลังจากพระอาทิตย์ตกดินครั้งนี้
คำสาปก็จะเริ่มขึ้นทั้งราชาและราชินีพยายามทุกวิถีทางเพื่อป้องกันคำสาปนี้ไม่ให้เกิดขึ้นแต่พวกเขาก็ยังกังวลว่ามันจะเกิดขึ้นอยู่ดีพวกเขาขังเจ้าหญิงแสนสวยไว้ในห้องหนึ่งเพื่อปกป้องเธอแต่เจ้าหญิงผู้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นรู้สึกไม่พอใจเอาเสียเลยที่ถูกขังทันใดนั้นมีประตูปรากฏขึ้นบนกำแพงซันชายตื่นตาตื่นใจไปกับประตูที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนนี้และทันใดนั้นเธอก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังออกมาจากหลังประตูด้วยความสงสัยใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเธอจึงเดินเข้าประตูนั้นไปในห้องที่เธอเดินเข้าไปนั้นมีหญิงผู้หนึ่งนั่งเย็บผ้าอยู่โดยหันหลังให้ประตูซันชายตกอยู่ใต้มนต์สะกดและเดินเข้าไปหาจักรเย็บผ้านั้นในขณะที่พระอาทิตย์กำลังโรยตัวลงต่ำซันชายยื่นมือไปสัมผัสกับเข็มและแล้วคำสาปก็ออกฤทธิ์ทันใดเพียงสัมผัสเข็มครั้งเดียวเธอก็ล้มลงไปและเข้าสู่การหลับลึกชั่วนิรันดร์และก็เป็นเช่นนั้นเองคำสาปของนางฟ้าดำออกฤทธิ์ในวันเกิดครบรอบ16 ปีของซันชายพวกเขาจึงแต่งตัวเธอด้วยชุดที่สวยงามที่สุดและให้เธอนอนบนเตียงดอกไม้ตั้งแต่วันนี้ไปซันชายจึงเริ่มเป็นที่รู้จักในนามเจ้าหญิงนิทราราชาและราชินีต้องการหยุดความเจ็บปวดนี้จึงทำให้ทุกคนในปราสาทเข้าสู่ห้วงนิทราไปด้วยจนกว่าเจ้าหญิงจะตื่นขึ้น100 ปีให้หลังวันหนึ่งเจ้าชายรูปงามเดินทางผ่านมาและเห็นปราสาทที่ปกคลุมไปด้วยหนามและเถาไอวี่ผุพังทหารเล่าให้เขาฟังเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าหญิงนิทราและปราสาทแห่งนี้เจ้าชายรู้สึกตื่นเต้นเมื่อได้ยินดังนั้นจึงเข้าไปยังปราสาทพุ่มไม้ทั้งหลายหนามากและหนามแหลมคมสร้างความลำบากในการเข้าไปเป็นอย่างมากเจ้าชายจึงดึงดาบออกมาและเริ่มตัดพุ่มไม้เหล่านั้นเพื่อเปิดทางออกในที่สุดเขาก็มาถึงประตูและเห็นองครักษ์2 คนหลับไหลอยู่เขาเปิดประตูออกและตกตะลึงไปกับภาพที่เห็นตามพื้นเต็มไปด้วยผู้คนนอนหลับอยู่ทุกที่เขาเดินไปรอบๆปราสาทเขาไปถึงห้องของราชาและราชินีและพบทั้งคู่นอนหลับอยู่บนโซฟาจากนั้นเขาก็เห็นห้องที่มีประตูแง้มอยู่ครึ่งหนึ่งเขาจึงเดินเข้าไปนี่คือห้องที่เจ้าหญิงนิทรานอนหลับอยู่บนเตียงดอกไม้นั่นเองเจ้าชายเดินเข้าไปใกล้เตียงและก้มตัวลงไปข้างหูของเธอเจ้าคือเจ้าหญิงนิทราผู้โด่งดังสินะเจ้าช่างงดงามเหลือเกินเจ้าชายกระซิบรู้สึกล้นไปด้วยความรักเขาจุ่มพิษบนหน้าผากของเธอณตอนนั้นเองเธอลืมตาขึ้นและเห็นเจ้าชายรูปงามกำลังจ้องมองเธออยู่เมื่อเธอตื่นขึ้นทุกคนในปราสาทก็ตื่นขึ้นจากการหลับไหลมาเป็นเวลา100 ปีด้วยเช่นกันราชาและราชินีตกใจเป็นอย่างมากพวกเขารีบวิ่งไปยังห้องของซันชายเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นและเมื่อได้เห็นลูกสาวสุดที่รักตื่นขึ้นแล้วพวกเขาก็ยินดีปรีดาเป็นอย่างยิ่งเจ้าชายขอเจ้าหญิงนิทราแต่งงานเจ้าหญิงยิ้มและตอบตกลงแน่นอนว่าราชาอวยพรให้กับเจ้าชายที่ช่วยชีวิตลูกสาวและอาณาจักรของเขาไว้พวกเขาจัดพิธีแต่งงานที่งดงามที่สุดที่เคยมีมาและใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขไปตลอดกาลกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีราชา